Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo G50-80. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Das Display von deinem Lenovo G50-80 klappt von alleine nach hinten. Das kann sehr ärgerlich sein. Dieses Problem tritt häufig aufgrund verschlissener oder defekter Scharniere auf. Wenn es nicht rechtzeitig repariert wird, kann das Display möglicherweise ganz abfallen oder andere Komponenten des Geräts beschädigen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, einen Plastiköffner und eventuell einen neuen Scharniersatz. Zuerst musst du den Laptop sicher öffnen. Beginne damit, alle Schrauben an der Unterseite zu entfernen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Verwende den flachen Schraubendreher, um vorsichtig die Unterseite des Gehäuses zu lösen. Wenn du an dieser Stelle Schwierigkeiten hast, sei vorsichtig, um keine Clips zu brechen. Wenn das Gehäuse geöffnet ist, kannst du das Display und die Scharniere sehen. Überprüfe die Scharniere auf sichtbare Schäden. Wahrscheinlich ist eines der Scharniere gebrochen oder locker. Um es zu ersetzen, musst du die Schrauben, die das Scharnier halten, lösen. Achte darauf, die entsprechende Schraubengröße zu verwenden und nur die nötige Kraft anzuwenden, um die Schrauben nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das defekte Scharnier entfernt hast, nimm das neue Scharnier und setze es an die gleiche Stelle ein. Ziehe die Schrauben fest, aber sei vorsichtig, nicht zu fest zu ziehen, um das Gehäuse nicht zu verformen. Schließe nun das Gehäuse wieder, indem du es vorsichtig zusammendrückst und sicherstellst, dass alle Clips und Schrauben wieder an ihrem Platz sind. Überprüfe abschließend, ob das Display nun stabil sitzt und nicht mehr klappert. Um zu vermeiden, dass dieses Problem erneut auftritt, solltest du darauf achten, den Laptop beim Öffnen nicht zu stark zu belasten. Regelmäßige Wartung und die richtige Handhabung können helfen, die Lebensdauer des Geräts zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.